Haare haben Sie mir auch wieder komisch in der Maske gemacht. Also, alles in Ordnung? Wie sehe ich aus? Gut, also, hallo meine Lieben. Da bin ich wieder, euer Kalle von Ich stecke tief im Endschnitt und bin noch im Schlussdreh-TV. Nicht? Naja, gut. Okay, stimmt. Euer Kalle von Spencer TV. Leute, Tante Sichlinde macht mich ganz wuschig. Und die Quiche Boys, na, kennt ihr ja. Der Dreh mit dem General und dann noch meine Zwillingsschwester Kalinka. Ich sag's euch, wenn ich wegen Corona nicht so groß aus dem Haus kann, also sowieso nicht, meine ich, dann wäre ich schon über alle Berge. Kann ich nur sagen. Dann hieße es Jahresurlaub. Könnt ihr euch wohl vorstellen, ne? Aber ihr wisst ja, was ich angefangen habe, wird durchgezogen oder angefangen mitgehangen oder so ähnlich. Jedenfalls, egal, an so einem Tag aber wie heute, da muss es wieder etwas von Spencer aus dem gleichnamigen Dorf geben. Und deswegen hier ein kleines Stückchen, mit dem wir alle in diesen Lockdown-Zeiten etwas anfangen können. Ich sage nur, kein Mensch muss eine Klingel sein. Vielleicht wisst ihr schon, was ich meine. Wenn nicht, hier kommt's. Viel Spaß. Und bitte Abo und Daumen hoch, wenn's gefällt. Daumen, kennt ihr doch. Hallo, liebe Freunde von Norden bis Süden und Ost bis Westen, von A bis Z, von 1 bis 100. Hier bin ich wieder, euer lieber guter alter Spencer. Ja, heute geht es uns um Gruppen und Grüppchen und Grüpplein. Was ist das? Ein Finger, ein ganz einsamer Finger. Und das? 2 Finger. Ja, nicht mehr einsam, sondern zweisam. Könnte man auch sagen, ein kleines Grüppchen, ein Fingergrüpplein. Ja, und 3 und 4 und 5 und 10 Finger, das ist schon eine große Gruppe. Kann man von der Nase leider nicht sagen. Die Nase ist immer einsam. Nasengruppen gibt es nicht. Tja, hier die Finger, die können sogar Gruppengymnastik machen. Und 1 und 2 und 1 und 2. Ja, Leute, und wenn ihr so an die große Spencer-Familie denkt, wo gibt's denn da noch Gruppen und Grüpplein? Richtig, das Dreiergrüpplein, das gibt es und das macht Musik. Und heute geht's gleich damit los. Sie singen und rocken und poppen für euch, die Quiche Boys! Im Norden, im Süden, im Osten, Ey, Karl Gustav, du machst es falsch. Was? Wieso denn das? Bei Osten nach links, bei Westen nach rechts. Hä? Nochmal. Ja. Und 1 und 2. Im Norden, im Süden, im Osten, im Westen. Das war wieder falsch jetzt. Ja, Also noch bei mal. Osten nach links, bei Westen nach rechts. Ach so, nach links. Wo ist denn hier links? Dort ist links, Mann. Von dir aus links. Im Osten, im Westen, im Osten, im Westen. Im Klaro. Osten, im Westen, im Osten, im Westen. Na also, Klaro. nochmal das Ganze. Und Ex und Top. Im Norden, im Süden, im Osten, im Westen. Westen nach hier, Westen nach hier. Osten nach da, ist schon klar. Osten Ja, nach, okay. Hast es geschnallt. im Osten, im Westen. Ja, ist gut. alles klar. Noch Und drauf und Schluss. Im Norden, im Süden, im Osten, im Westen. Jetzt Da haben ich wir- hab's im Kasten, Kinder. Alles klar, ich hab's voll im Deswegen Körper. brauchst du doch nicht zu unterbrechen. Nochmal. Wieso denn nicht? Das muss gefeiert werden, ne? Schnauze. Gut. Und 2 und 3. Im Norden, im Süden, im Osten, im Westen. Das ist aber auch Wahnsinn hier bei euch. Immer der wilde Westen rechts hier oder der linke Osten oder also wir können das doch auch umgekehrt machen. Hier ist der Osten und da Alles Quatsch! Was? Osten ist links von uns, damit es von den Zuschauern aus richtig rechts ist. ja. Warum soll ich eigentlich immer alles so wie ihr machen? Macht ihr doch einmal so wie ich das will. Also pass auf. Hier Du ist brauchst Westen überhaupt nichts mit und- mir machen, aber dann hau ab. Was? Wie meinst du das mit dem Abhauen? Ja, dann mach ich das mit Karl-Heinz alleine. Ihr beide alleine? Sind doch gar keine Quiche Boys. Zu zweit kann man doch keine Quiche Boys sein. Also, Gar nicht. geht doch. Sollt mal sehen, wie das geht. Wir können auch ohne dich, klar? Im Norden, im Süden. Ich kann auch ohne euch, klar? Im Norden, im Süden, im Osten und überall. Knallschase. Also ist ja wohl. Puh. Karl-Heinz, wir führen dem Karl Gustav mal vor, wie das ohne ihn geht, damit er sieht, dass wir ihn nicht brauchen. hä? Ja, machen wir das Ganze von vorn. Und 2 und 3. Im Norden, im Süden, im Osten, im Westen. Ey, Musikstopp! Hey, stopp!
Mensch, der ist abgehauen. Mit dem Motorrad! Das kann er doch nicht bringen. Das gehört doch uns allen dreien zusammen! Oh. Was macht man jetzt? Wir machen eine neue Gruppe auf. Hä? Was denn für eine? Na ja? Die 2 Quietsch Boys. Ja, Leute, habe ich vielleicht gesagt, dass ich euch nur Gruppen zeige, bei denen alles klappt? Habe ich nicht gesagt. Es kann auch schief gehen. Der Knallkopf zum Beispiel, der Karl Gustav, der ist eben schief gegangen. Abgezischt ist er, losgebraust. Na, also so ziemlich dämlich hat er sich angestellt. Kann doch nicht so schwer sein. Im Osten, im Westen. Na, wie denn nun? Im Osten und im Westen. Also so hätte er es einfach machen sollen. 1 rechts, 1 links, im Osten, im Westen. Kann nie falsch sein. Aber Leute, sind wir denn auf die Quietsch Boys angewiesen? Nein, das sind wir nicht. Als ob wir nicht noch andere Gruppen und Grüppchen hätten. Ich kenne eine, die versteht sich ganz hervorragend. Ich sage nur, Mona, Lisa, die Zwillinge im Hausboot. Ziemlich schwer. Ja, komm. So sperrig ist das Ding. Oh, Mona, Lisa. Mona Lisa, euer neuer Sessel ist da. Ach, schick, Kasi, du bist hallo. toll. Gut, dass du gerufen hast. Unsere Klingel ist nämlich kaputt. Ach, fass bloß mal bitte mit an. Wo soll denn der Apparat überhaupt hin? Ah, sag du noch mal Apparat zu unserem klasse Sessel. Ja, aber... Der kommt gleich hier hin. Was? Nein, ich finde, dass er hier viel besser passt. Wer bestimmt denn das? Ich dachte das nicht. Ach, du dachtest. Der Sessel kommt gleich hier neben die Tür. Nein, ich finde, dass er da hinten viel besser steht. Ja. Du hast ja keine Ahnung von Innenarchitektur. Die Innenarchitektur. Na gut, also, der Sessel kommt dahin, wo du willst, und ich darf dafür die ersten 2 Stunden drin sitzen. Okay? Was? Das eine hat doch mit dem anderen nichts zu tun. Oh. Kasi, was ist denn? Aua! Entschuldige, Mona. Oh, ich bin Lisa. Lisa, Oh. es ist gar nicht so einfach, den Sessel durch die Tür zu kriegen. Kasi, guck mal, der Sessel steht doch am besten da bei der Türe, oder? Tja, ich weiß Nein, der Sessel steht am besten da hinten. Ja, aber weißt du, wenn ich Also was wenn ich da so drin sitze, dann mache ich mich doch viel besser als in der ollen Ecke da hinten, oder? Aber warte doch erst einmal ab, bis ich den Sessel überhaupt durch die Tür bekommen habe. Nein, der Sessel steht da hinten besser. Weißt du, vom Wohndesign her. Na gut, aber ich sitze die ersten 3 Stunden drin. Was hat denn das eine mit dem anderen zu tun, hä? Erstens plappert mir nicht alles nach, Oh. zweitens steht der Stuhl da und drittens sitze ich die ersten 4 Stunden drin. So. Aua! Au! Entschuldige, Mona. Ich bin Lisa. Lisa, es trifft ja immer wieder dieselben. Ich wollte bloß sagen, ich gehe einen Zollstock holen. Na gut. Lisa, wenn du da stehen bleibst, brauchen wir keine neue Klingel. Was? Wieso denn keine neue Klingel? Wenn wir reinkommen, stößt er dich an. Du schreist Aua! Und ich weiß, dass jemand reingekommen ist. Oh, Mona, du weißt ja nicht mehr, was du redest. Du hast mich nicht mehr lieb. Für dich bin ich nur noch eine Klingel. Reg dich ab, Schwesterherz. Der Sessel dahin, ich als Erste drin. Und du die Klingel. Klingel, aua! Oh, entschuldige, aber eure Klingel geht nicht, Mona. Ich bin Lia. Wer ist da? Oh, ich glaube, ich störe derzeit. Ich komme später noch mal wieder. Es hat geklingelt. Wer war das? Lexi. Was wollte er? Weiß ich nicht, kommt wieder. Der ist bestimmt gegangen, weil du ihm was vorgeplärrt hast, du Trantüte. Oh, Mona. Dafür, dass du mich zur Klingel gemacht hast, kommt der Sessel da hinten hin und ich darf die ersten 5 Stunden drin sitzen. Oder ich gehe. Du hast ja wohl einen Knall! Das eine hat doch mit dem anderen und dem anderen nichts zu tun. Wenn Kasi mit dem Sessel kommt, dann setze ich mich da rein und sitze 6 Stunden drin. Ist das dein letztes Wort? Mein vorletztes. 7 Stunden! Ha! Ich gehe.
Wie gut, dass ich dich zur Klingel gemacht habe. Da hast du es nicht so weit zur Tür. Du bist ja so gemein. Du kommst ja eh gleich wieder. Tatsächlich weg? Naja, dann ist es vielleicht doch besser, wenn der Stuhl da steht. Elvis, wo willst du hin? Ich muss die Kartei ändern. Oh, bitte lass doch die Kartei, die ist doch jetzt nicht so wichtig, lass das. Doch, ich bin schließlich auch das Einwohnermeldeamt und das muss immer auf dem neuesten Stand der Dinge sein. So pingelig. Hier, die Quietsch Boys. Rock, Pop, Top-Gruppe, Sänger, was die so Sänger nennen. Anzahl 3, das muss ich jetzt ändern in 2. Moment, Elvis, Und bei den Moment. Zwillingen muss ich auch ändern, das sind keine Zwillinge mehr, sondern Illinge. Ich meine, Einzelpersonen. Elvis, warte doch mal. In der Sendung über Gruppen können wir doch nicht plötzlich über Illinge, ich meine Einzelpersonen sprechen. Ich habe da nämlich eine Idee. Lexi, das wird nämlich noch eine ganz prima Sendung voller Überraschungen. Ja, hallo, hier. Hallo, Lexi, alter Freund! Ich spreche gerade über Gruppen. Aber wenn die Gruppen keine Gruppen mehr sind, weißt du, kurz und gut, Lisa ist weggelaufen. Und ein Quietschboy auch. Könntest du nicht herlaufen und einfach einspringen? Naja, Spencer, aber ich sehe doch weder aus wie Mona noch wie Lisa, geschweige denn wie die Quietschboys. Ist doch egal, Lexi. Hauptsache Gruppe mit Gesang und so. Also, ich weiß nicht. Naja, wenn du meinst, aber so ein Lexiklopädist als Quietschboy... Ja, prima, Lexi, okay. Ich danke dir vielmals für deine Bereitschaft. Na bitte, ist doch nicht so schwierig, eine neue Gruppe zusammenzustellen. Nepomuk. Ja? Hallo, Nepi! Was? Entschuldige, Nepomuk, alter Freund, großer Künstler. Ich möchte dich natürlich nicht in deiner Bildhauerarbeit stören. Machst du nicht. Ich arbeite gerade nicht. Na nu? Komme nicht weiter. Oh je. Ja dann, ich habe nämlich ein ganz prächtiges Angebot zu machen. Die Quietsch Boys, die suchen einen neuen Sänger. Und die Zwillinge, die suchen einen anderen Zwilling. Na, ich gehe zu den Quietschis. Die Notenchaoten interessieren mich sehr. Ja, Ich brauche fantastisch. dringend mal eine Abwechslung. Prima, prima. Ich danke dir vielmals, Nepomuk. Danke. Ja, herrlich. Haben wir jetzt also 4 gemischte Quietsch Boys. Mein Einwohnermeldeamt kommt völlig durcheinander. Geff! Also Leute, ich sag's wie es ist. An der Kreuzung sollten sich jetzt die Quietsch Boys und die Zwillinge treffen. Aber es gibt keine Quietsch Boys und keine Zwillinge mehr. Mal sehen, wer sich da jetzt trifft. Ha? Es geht jetzt weiter mit der Kreuzung. Hey, stell doch mal den Motor ab. Ja, weißt du, ich fürchte, ich kriege ihn dann nachher nicht mehr an. Hier draußen in der Einsamkeit, ne? Der ist aber so furchtbar laut. Ja. Naja, Lisa, wenn du es sagst, dann stelle ich ihn ab, ne? Woher weißt du, dass ich Lisa bin? Hab ich geraten. Und du bist Karl Gustav. Woher weißt du das denn? Ich kenne euch von euren duften Songs. Ah, so ja, klar. Was machst du denn so alleine hier? Ah, ich wollte da hinten abbiegen. Aber ich fürchte, dass das eine Einsamstraße ist, ne? Eine Einsamstraße? Eine Einbahnstraße. Wo willst du denn hin? Ja, weiß ich nicht genau, weißt du. Vielleicht nach Osten. Wo ist denn Osten? Osten ist links. Das weiß ich genau. Im Norden, im Süden, im Osten. Osten ist links, weiß ich ganz genau. Singst du mit mir? Naja, ob du mit mir singst, du. Singst du denn nicht mehr mit den anderen Quietsch Boys? Nee, Lisa, ich suche die Alleinsamkeit. Die was? Die Einsamkeit. Ich auch. Ich weiß nur nicht, wo sie ist. Ne? Ich auch nicht. Lisa, suchen wir sie zusammen. Das geht nicht, Karl Gustav. Die finden wir nie zusammen. Das ist so mit der Einsamkeit. Die findet man entweder alleine oder gar nicht. Lisa, suchen wir was anderes zusammen, ne? Kannst du dir vorstellen, dass du eine Klingel bist? Lisa, kein Mensch muss eine Klingel sein. Ich sollte aber eine werden. Teufel, Teufel. Und da bist du abgehauen, ne? Und warum bist du abgehauen mit dem heißen Ofen hier? Naja, weil ich nicht wusste, ob Osten links ist, ne? Und deshalb suchst du nur Einsamkeit. Lisa, gibt es eine Zweisamkeit?
Zwillinge haben eine Zweisamkeit. Aber die will ich nie mehr. Ich will auch nie wieder Dreisamkeit. Nie wieder. Sag mal, gibt's eine Zehnsamkeit? Ja, aber das ist bestimmt das Blödeste, was es überhaupt gibt. Karl Gustav, Ja, ob sie dich schon suchen? weiß nicht. Ist mir auch egal, ne? Mir nicht. Ich fänd's schön, wenn Mona mich ganz furchtbar sucht. Und dann würde ich mich verstecken. Und dann käme ich ganz sauer raus und würde sagen, ja, bin ich. Und dann wird Mona sich unheimlich freuen. Sag mal, nimmst du mich mit auf deinem heißen Schlitten in die Einsamstraße, in die Einbahnstraße? Na klar, mach ich. Los, komm, steig auf, Puppe. Ja. Fahren wir ein bisschen zusammen, ne? Ja. So. Kommst du hinten rein? Ja. Jetzt springt er nicht an. Lisa, ich habe ihn vorhin ausgemacht, weil du es wolltest. Karl Gustav, Ja. du musst den Zündschlüssel rumdrehen. Ach, so, Juhu! Juhu, ist auch schön. Wiedersehen. Wiedersehen. Elvis, Wiedersehen. Wieso? Wiedersehen. Wohin denn? Wieso? Ich gehe auch zu den Quietschboys singen. Was? Wenn der Lexi und der Nepomuk sich trauen, dann traue ich mich schon lange. Also, Elvis, das kannst du doch nicht machen. Du kannst uns doch nicht allein lassen. Wir sind doch auch eine Gruppe. Ich meine, ein Grüppchen, ein Grüpplein. Sind wir das? Aber Elvis, wieso etwa nicht? Wir gehören doch zusammen, wir beide. Damit du jemanden hast, der die langweiligen Sachen für dich tut. Ja. Ich habe das jetzt mal satt. Elvis, ja, warum willst du auf einmal nicht mehr die langweiligen Sachen nicht? Ich meine, Elvis! Elvis, das kannst du doch nicht tun. Du kannst mich doch plötzlich in die Einsamkeit stoßen während einer Sendung über die Gruppe. Ich werde in völliger Vereinsamung elend zugrunde gehen. Die Zuschauer schalten ab, weil sie das nicht mit ansehen können. Elvis, Elvis, die Kinder lieben dich als Elvis und nicht als Quietschboy. Ich lass dich auch singen. Ja, ich meine, wenn's gar nicht anders geht, lass ich dich auch singen. Oh Gott, aber, du musst alles Du machen. brauchst dich nicht aufzuregen. Ich komme wieder. Ich kann ja meine Kakteen nicht verdursten lassen. Aber bis dahin gönn auch deinem Elvis mal das große Abenteuer. Elvis! Elvis! Leute, ein einsam gewordener Spencer will euch nur sagen, dass es jetzt weitergeht. Ich meine mit den Quietsch. Nee, die gibt's ja nicht mehr. Ich weiß gar nicht mehr, wer das ist. Leute, jedenfalls geht es jetzt weiter. Oh. Im Norden, im Süden, im Osten, im Westen. Also, erst Osten. Übrigens, Nepomuk, wie findest du die Singerei mit den Quietschboys? Blöde. Ja, weißt du, Nepomuk, das wird schon noch, wenn so der richtige Schwung kommt. Also und nochmal, so. ja? Und 1 und 2. Im Norden, im Süden, im Osten, im Westen. Ja, das war doch schon besser, Nepomuk. Sehr gut, Wenn so sehr der gut. richtige Schwung kommt. Viel besser, Wird mit jedem Mal fantastisch. blöder. Verzeihung, ich soll hier singen. Hey, Lexi! Das ja. Herzlich willkommen. Ja, ich wollte ja eigentlich erst gar nicht, aber dann dachte ich mir, eine neue Erfahrung ist mal was anderes. Ja, klar, brauchst du prima. nicht Komm, es entschuldigen, geht gleich alter los, Junge. ja? Ja, ja, dann kann ich ja gehen. Nein, Nepomuk, bleib. Man weiß doch nie. Also, Lexi, ganz einfach, ja? Bei Norden werden die Arme hoch, bei Süden runter, bei Osten links und bei Westen... Vermutlich rechts. Wie der das schon vorher weiß. 1A, irrebegabt. Also, geht gleich los. And 1 and 2. Im Norden, im Süden, im Osten, im Westen. Ja, also Lexi, die Bewegungen waren ja sehr hübsch, aber Du singst ein bisschen falsch, hä? Was? Falsch? Ist überhaupt kein Ausdruck. Mach du doch noch mal mit, Nepomuk, ja? Alle zusammen. Quietschboys? ja. Ich glaube, ich bin der richtige Mann für euch. Was? Stell dich doch mal drauf, da ist hallo, noch du Plätzchen auch für da? dich frei. Bitte da oben, ich alter Mann aufs Gerüst. Na sowas, na wollen wir das doch gleich machen. Ja, Lass doch den Elvis gleich Warte noch einen mitsingen. Moment. Hä? Lass ihn doch gleich mitsingen. ja, ich weiß ja, wie es geht. Ich habe ja bei Spencer zugeschaut. Ja. 5 Quietschboys. Mensch, wer hätte sich das heute Morgen träumen lassen? Richtig gut, dass der Karl Gustav weggegangen ist. Okay, So, also, und 1 und 2. Im Norden, im Süden, im Osten, im Westen. halt, Nepomuk, bei Osten die Arme nach links, Lexi bei Ja. Westen eine Terz höher und Ja. Elvis war zu spät im Süden. Nochmal. Ich könnte ja vielleicht dirigieren. Ja, gut.
Ja, Quietschboys oder Dirigent? Irre Masche. Ey, aber mach so ein bisschen auf Show, ja? Ja. So. Und also zwar im Norden, im Süden, im Osten, im Westen. Moment, Lexi, da musst du aber auch bei Osten links gehen. Ja, hab ich doch. Nein, du hast deine Ärmchen nach rechts geschwenkt, Süßer. Nein, nach links, da ist links. Nee, links ist dort. Ja, für dich. Sag mal, links ist doch nicht für jeden woanders. Doch, sicher. Ich meine, wenn ich so rumstehe, dann ist links dort. Aber wenn ich dirigiere, dann stehe ich doch andersrum. Und dann ist links nicht auf dieser Seite, sondern hier. Ach. Was ist denn, Lexi? Ich glaube, ich verlasse diese Stätte der leichten Muse und gehe wieder. Mach dir nichts draus, Lexi, dafür haben wir keine Bücher. Ja, nur bunte Heftchen. Da suchte ich das Abenteuer und hoffte, dem engen Bezirk meines Studierpilzes entkommen zu können. Aber es kann nicht jeder alles, nein. Wie war, Lexi, wie war? Es war trotzdem schön. Ja, schön war's. Naja, gut, dass der weg ist, war nicht doll. Aber nun, wir 4 Quietschboys mit frischen Kräften. Ja, los! straff los! Und 1 und 2. Im Norden, Im Süden, im Norden, im Osten, im Westen, im Osten. Oh Mann. Nee, Pumuck, jetzt merkt ihr doch mal die Reihenfolge. Norden, Süden, Osten, Westen. Alles Quatsch. Eure Kunst ist ziemlich anstrengend. Pass mal auf, Nepomuk. Wir sind eine Gruppe, ja? Wir sind die Quietschboys und sind wahnsinnig berühmt. Und wir lassen uns den Ruf von dir nicht ruinieren, klaro? Aha. Und du, wo meinst ich ruiniere? Naja, nicht direkt, aber verstehst du doch. Du musst uns doch verstehen. Pass auf, was ich jetzt ruiniere. Was? Nein, Pass mal Nepomuk! auf. Na, ist gut, dass der weg ist. War auch nicht toll. Aber jetzt Ja, die neuen 3 Quietschboys. Los! Und 1 und 2. Im Norden, im Süden, im Osten, im Westen. Sehr gut, endlich mal. Elvis, wahnsinnig Elvis, was toll. ist denn? echt. Wohin? Ich muss meine Kakteen gießen. Wie bitte? Was? Meine Kakteen müssen immer pünktlich gegossen werden, bedauere. Naja, ist gut, dass der weg ist. War auch nicht toll. Toll ist jetzt überhaupt nichts mehr, Karl-Heinz. Aber nein, wir machen das zu zweit, Carlotto. Wir 2 im Norden und so und im Süden. Ich meine, wir sollten es jetzt schön sein lassen. Es waren einmal die 3 Quietschboys. Ich gebe nicht auf. Ich mache weiter. Ich werde ein ganz großer, einsamer Solostar. Und 1 und 2. Im Norden, im Süden, im Osten, im Westen. War auch nicht doll. Nee, wirklich nicht, du einsamer Boy. Tja, Leute, tut mir leid, dass unsere Gruppen so zerrieben worden sind und sich keine neuen... Also, zum Glück bleibt ein Grüpplein intakt. Und das heißt Spencer und Elvis. Tja, der wird ja wohl gleich kommen und seine Kakteen gießen wollen. Fange ich doch schon mal an damit. In so einer Gruppe, da muss einer für den anderen da sein. Ja, da muss einer die Kakteen vom anderen gießen. Und wenn er dann jetzt reinkommt und sieht, wie ich seine Kakteen gieße, das wäre schön. Wo bleibt er denn? Ach, machen wir doch erstmal weiter mit den Zwillingen. Hä? Oh, Entschuldigung. Ach, die gibt's ja gar nicht mehr. Na, dann geht's weiter mit der einsamen Mona. Aua! Dass es aber auch immer wieder dieselben trifft. Entschuldige, Lisa. Ich bin Mona. Ach so, Mona bist du. Ach ja, die den Sessel hierher haben wollte, nicht? Der Sessel kommt dahin. Hier. Ach, hat sich Lisa durchgesetzt. Wo ist sie denn? Weg. Für immer. Was? Ach so, deshalb bist du so. Auch wenn sie weg ist, kannst du doch den Sessel dorthin stellen, wo du ihn immer hinhaben wolltest, Mona. Der Apparat kommt hier hin. Und die Lisa darf die ersten 8 Stunden drin sitzen. Wenn sie überhaupt je wiederkommt. Ja, aber also zu so einem schönen Sessel würde ich nicht Apparat sagen. Macht dich doch bestimmt viel fröhlicher, wenn der Sessel dorthin kommt. Ich will aber nicht fröhlicher sein. Ja, aber ich kann das gar nicht mit ansehen, wenn jemand so ist wie du jetzt gerade. Ich will dir doch bloß helfen. Ich will dein Ersatzzwilling sein. Dein
Kasi dir. Das ist aber lieb von dir. Aber für einen Zwilling kann nur ein Zwilling sein. Ach so. Na ja, dann gehe ich mal messen. Ey, ich suche unseren guten Karl Gustav. Hast du den vielleicht gesehen? Nein, aber die Lisa ist auch weg. Hast du die vielleicht gesehen? Sieht die so aus wie du? Ja. Nee, hab ich nicht gesehen. Oh. Jetzt, glaube ich, habe ich die Lösung gefunden. Karl Gustav! Karl Gustav! Nee, ich bin hier. Na, du einsamer Star, wie geht's? Ach, ich glaube, da wird nichts draus, Karl Otto. Also wir müssen Karl Gustav finden oder die Quietsch Boys sind gestorben. Ich suche die Lisa. Wollen wir zusammen auf die Suche gehen? Ja, gut, komm. Dann finden wir es vielleicht. Und du willst dich jetzt versöhnen? Trotz der Klingel? Ich halt's ohne Mona nicht aus. Für mich kommt Versöhnung nicht in Frage. Was willst du denn machen? Weißt du doch. Ich gehe in die Einsamkeit. Ich nehme dich mit ins Hausboot, okay? Das ist mir auch recht, ja? Ist vielleicht nicht ganz so einsam. Wenn die Mona dich sieht, merkt sie gleich, dass was anders geworden ist. Mona! Nicht da. Sie einfach nicht da. Ich denke, die sitzt hier in Tränen aufgelöst und wartet auf mich. Stattdessen geht sie irgendwo hin und amüsiert sich. Von wegen amüsiert. Ich hab dich überall gesucht. Wo warst du denn? In der Einsamkeit. Mona, wo ist der Sessel? Ich will, dass er genau dahin kommt, wo du ihn haben wolltest. Schwesterherz. Aber nein, Schwesterherz. Da hinten steht er doch viel besser. Ja? Und du darfst die ersten 9 Stunden drin sitzen, okay? So, da ist der Sessel. Und durch die Tür passt der auch. Knallkasi! Aber wieso? Was ist denn los? So passt er am besten durch die Tür. Kaputt! Zersägt, zermanscht. Ja, aber ich wollte euch doch bloß helfen. Auf so eine Hilfe können wir verzichten. Den setzt du sofort wieder zusammen. Ja, aber wie denn? Das ist deine Sache. Ja. Ich rufe dich, Galaktika, vom fernen Stern Andromeda. Ach, könntest du den Sessel wieder leimen? Ich weiß mir keinen anderen Reim als reimen. Schön. Guck mal. Ja. Und wie schön er an dieser Stelle steht. Nicht wahr, Schwesterherz? Ja, viel besser als da oder da, Schwesterherz. Ja, nicht schlechter Trick. Na, dann wollen wir uns auch mal wieder versöhnen, was, Bruderherz? Das kommt ja wohl überhaupt nicht in Frage. Na, jetzt ist das Maß mal voll, hä? Galaktika, kommst du mal her? Los. Singst du mal mit? Playback ab! Mann, die Quietschboys und Galaktika, das wird ja der Renner der Hitparaden. Und 1 und 2 Im Norden, im Süden, im kleinen Wagen, im Spiralnebel, im Dunkelwolken. Ach, Galaktika, du verdirbst ja den Sound der Gruppe. Ich singe jetzt wieder mit. Was? Also Osten ist links, ja? Ja, klar, genau. Los, komm, jetzt fetzen wir aber ab hier. Haut rein, Jungs! Und 1 und 2 Im Norden, im Süden, im Osten, im Westen, im Norden, im Süden, im Osten, im Westen, im Norden, im Süden, im Osten, im Westen, im Norden, im Süden, im Osten, im Westen. Ich glaube, hier ist jetzt alles geregelt. Wenn wir Galaktika nicht hätten. Genau das sagen so viele. Deshalb muss ich auch gleich weiter. Wiedersehen, auf Wiedersehen. Tschüss. Na prima. Alle haben sich wieder vertragen. Friede, Freude, Eierkuchen. Bloß wir sind auseinander. Das Ekel Elvis lässt mich einfach hängen. Dabei habe ich ihm seine Kakteen gegossen. Na, wenn der nach Hause kommt, dem werde ich was erzählen. Alter Freund Elvis, fein, dass du wieder da bist. Na, wo eilen wir denn so eilig hin? Ich muss meine Kakteen gießen. Hab ich doch längst für dich gemacht. Alles bestens gewässert, alter Kumpel. Na, dann muss ich mal ein Einwohnermeldeamt orten. Es hat sich ja so viel geändert. Das ist ja nett von dir, Elvis, und sehr aufmerksam von dir, Elvis, aber nicht nötig, Elvis. Denn wir haben uns alle wieder versöhnt. Die Quietsch Boys sind wieder die 3 Quietsch Boys und die Ehlinge sind wieder die Zwillinge. Ja, und wir, Leute, wir sind wieder
Elvis! Und Spencer. Tja, meine Lieben, so sensibel kann ein Quietschboy sein. Vielleicht habt ihr auch so ein sensibles Etwas um euch herum. Und ihr wisst es bloß nicht. Leute, bis zum nächsten Treffen. Euer Kalle von Ich bin doch keine Klingel TV. Ne? Ach ja, sie wieder. Okay, Sichlinde. Ihr hört, ich muss. Was? Ich soll Sichlinde mit dem Bus mitnehmen? Ihr seid wohl bescheuert. Ich bin doch nicht lebensmüde. Ihr seht, Leute, ich muss. Mann, bin ich froh, wenn der Jahresrückblick fertig ist. Also, adios.